Sophia, hast du Alfredo geliebt, als du dich mit ihm verlobt hast? Er hatte alles, was man sich von einem Ehemann wünschen kann. Er ist ein ehrenwerter Mann aus guter Familie. Und er ist der Vater meines zukünftigen Kindes. Was kann ich mir mehr wünschen? Gar nichts. Ich bin nun mal nicht wie du, Alicia. Jemanden wie Diego zu heiraten, hätte ich mir nicht träumen lassen. Und warum hast du dann Ja gesagt? Alicia, es geht um den Rest deines Lebens. Du wirst den Rest deines Lebens mit ihm verbringen. Du musst dir ganz sicher sein. Das bin ich. Nein, das ist nicht wahr. Ich muss es tun, Sophia. Zwingt Mutter dich etwa dazu? Mutter könnte die Verbindung wegen einer Schuld lösen. Alle Welt würde das glauben. Alicia, Diego ist ohne die Familie Alarcon und dieses Hotel ein Niemand. Und wir werden auch niemand sein ohne Diego. Wie bitte? Ich muss gehen, Sophia. Alicia, ich bin deine Schwester. Ich weiß, du wirst mit jemandem, den du nicht liebst, nicht glücklich werden. Verzichte nicht auf dein Glück. Ich bitte dich. Tu's nicht. Ich möchte, dass du glücklich wirst. Tu's nicht. Nee. Ich will dich.